Alexandra und die Sache mit dem Licht. Eine Geschichte zum Einschlafen, gesprochen von Alan Fields. Es war ein langer Tag für Alexandra. Nicht unbedingt ein dramatisch langer, auch kein quälend erschöpfend langer, eher so ein Tag, der sich ein bisschen zu sehr ausstreckte, wie ein alter Hund auf einer warmen Decke, der immer wieder die Pfoten ausfährt, nur um sicherzugehen, dass der Tag sich noch lohnt. Es war einer dieser Tage, an denen die Minuten schwerer wogen als sonst. Nicht, weil etwas Schlimmes passiert wäre, sondern gerade weil nichts passierte, was dringend geschehen musste. Und genau das fühlte sich an wie ein leichtes Zittern unter der Oberfläche. Eine Ahnung, dass da noch was kommen würde. Vielleicht etwas Gutes. Vielleicht einfach nur ein anderes Licht. Es war ein Dienstag. Und manchmal sind Dienstage genau dafür gemacht, dass man in ihnen wartet, ohne zu wissen, worauf. Alexandra hatte das Gefühl, als wäre der Tag ein Buch mit einer leeren Seite, auf die sich jemand noch nicht getraut hatte, etwas zu schreiben. Alexandra saß auf ihrem alten Sofa, das in Wahrheit ein sehr empfindsamer Stuhl war, der sich in der Pubertät einmal entschieden hatte, Sofa sein zu wollen. Ein Möbelstück mit Ambitionen und Identitätsfragen. Es quietschte ein bisschen, wenn man sich zu tief in die linke Ecke fallen ließ, was Alexandra liebte. Denn genau dieses Quietschen klang wie die erste Silbe von vertraut, so als würde das Möbel sagen, ah, du bist es wieder. In der rechten Ecke war ein kleiner Fleck, der einmal Heidelbeermarmelade war und den sie nicht wegmachte, weil er sie daran erinnerte, dass man Spuren hinterlassen darf. Auch auf Sofas. Besonders an Tagen wie diesem, an denen die Welt sich ein wenig zu glatt anfühlte, brauchte Alexandra solche Ecken, solche Quietscher, solche Marmeladenflecken, um nicht das Gefühl zu verlieren, irgendwohin zu gehören. Manchmal sprach sie sogar mit dem Stuhl, besonders an Tagen wie diesem, wenn Worte sonst nirgends hin wollten. Sie stellte sich vor, wie er heimlich ein Tagebuch führte. Da stand da wohl sowas wie: Heute war Alexandra wieder da. Sie hat Tee verschüttet und leise gesummt. Auf dem Sofatisch, ebenfalls kein echter Tisch, sondern ein alter Hocker mit gestickter Decke, stand eine Tasse Tee. Ihr Inhalt halb getrunken. Ihre Temperatur lauwarm mit deutlicher Tendenz zur Resignation. Der Tee war von der Sorte, die nach Versprechen schmeckt, die nicht eingelöst wurden. Kräuter mit poetischen Namen, aber ohne Durchschlagskraft. Draußen fielen erste Tropfen. Allerdings kein richtiger Regen. Noch nicht. Eher eine Art atmosphärisches Vorgeplänkel, ein zögerliches Anklopfen der Wolken an die Fensterscheiben, als würden sie fragen, ob sie kurz reinkommen dürften, nur um sich ein bisschen aufzuwärmen. Alexandra mochte dieses vorsichtige Wetter. Es war, als sei der Himmel selbst ein bisschen unsicher, ob er weinen oder nur seufzen wollte. Molly, die Katze, lag eingerollt wie ein Croissant auf dem Heizkörper. Alexandra nannte sie an solchen Tagen Backwaren Molly, weil sie exakt so aussah, als könnte man sie in einem französischen Café aus Versehen mitnehmen, wenn man sich nur kurz vorbeugt, um den Zuckerstreuer zu benutzen. Molly war heute besonders fluffig, so als hätte sie beschlossen, den Tag in Kalorienoptik zu retten. Sie schnurrte nicht, aber sie atmete in diesem rhythmischen Takt, der Alexandra stets das Gefühl gab, dass alles gut war, zumindest für diesen Moment. Wenn Molly so dalag, dachte Alexandra oft an kleine Cafés in verregneten Gassen, an alte Teekannen und an Menschen, die sich nie beeilen. Molly schien das Tempo des Lebens zu kennen, das Menschen oft vergessen.
Dienstag. Heute ist also Dienstag, erinnerte sich Alexandra. Alexandra mochte Dienstage nicht besonders. Sie fand, dass sie weder einen Anfang markierten noch ein Ziel. Dienstage seien wie diese seltsamen Lieder auf alten Platten, bei denen man sich nie erinnern konnte, wie sie klangen, obwohl man sie bestimmt schon 100-mal gehört hatte. Der Dienstag war dieser Track 7 unter den Wochentagen. Niemals das Highlight, niemals das Tief, sondern einfach nur da. Ein Dienstag war wie ein kleiner Bruder, der immer ein bisschen zu spät zum Spielplatz kam, aber trotzdem irgendwie dazugehören wollte. Vielleicht war es gerade diese Mittendrinheit, dieses Schweben zwischen gestern und morgen, das den Dienstag so eigenartig machte, wie eine Kaffeetasse, die halb voll, aber nie leer wird. Und doch war etwas anders an diesem Dienstag. Es begann mit dem Licht. 16:07 Uhr. Ein Lichtstrahl schob sich schräg durch die Fensterscheibe und traf exakt das rechte Glas ihrer Teetasse. Er brach sich dort wie ein Gedanke, der plötzlich zurückkommt, und landete auf der kleinen Figur, die seit Jahren am Fensterbrett stand. Eine hölzerne Möwe, deren Schnabel sich über die Jahre durch Sonnenlicht leicht orange verfärbt hatte. Als wäre sie errötet über die Aufmerksamkeit. Der Strahl hatte etwas Beharrliches. Er blieb. Kein flüchtiges Aufblitzen, kein Wackeln durch Wind, sondern eine gerade Linie aus Gold, die etwas sagen wollte. Er war so klar, dass Alexandra fast hätte glauben können, jemand hätte einen Faden zwischen Welten gespannt, einen leuchtenden Hinweis, dass es mehr gab als das, was man sehen konnte. Vielleicht war es eine Einladung oder ein Gruß. Alexandra stand auf, nicht hektisch, eher wie jemand, der sich auf eine vertraute Melodie einstellt. Sie konnte nicht sagen, warum, aber sie musste diesem Lichtstrahl folgen. Er war zu schön, um einfach nur da zu sein. Es war, als hätte jemand in einem riesigen Regieraum für Licht beschlossen, dass dieser Moment eine Szene verdient. Eine leise, bedeutungsvolle, ohne viel Dialog, aber mit Wirkung. Die Luft schien sich zu verändern, dicker zu werden, voller Erwartung, wie der Augenblick vor einer Frage, auf deren Antwort man sich lange gefreut hat. Sie öffnete das Fenster, ein altes Holzrahmenfenster, das mit einem tiefen Seufzen aufsprang, als wäre es froh, wieder gebraucht zu werden. Und in genau diesem Moment klopfte es an der Tür. Es war ihr Nachbar Herr Anders. Herr Anders trug heute einen sehr feinen Schal. Dessen Muster erinnerte sie an das Gewürzregal ihrer Mutter. Muskat, Lorbeer, Pfeffer. Und irgendwo zwischen den Linien des Stoffes glaubte sie sogar Zimt zu erkennen. Natürlich konnte sie den Zimt nicht sehen, man roch ihn, man schmeckte ihn und man erinnerte sich an ihn. Dazu trug er einen alten Filzhut. So hatte sie ihn, ihren Nachbarn, noch nie gesehen. Ein ungewohntes Bild. In der Hand hielt er einen kleinen Koffer und ein Einmachglas. Beides sah so aus, als hätte es Geschichten zu erzählen. Geschichten, die nicht in Wörter passten, sondern in Gerüche, Farben und kleine Gesten. »Ich hoffe, ich störe nicht«, sagte er, was bei Herrn Anders nie eine echte Frage war. Es war eher eine poetische Einleitung, eine höfliche Floskel mit Melodie. Seine Stimme war wie warmes Papier, leise, aber deutlich. Alexandra lächelte. »Nur das Licht.« »Ah, das Licht«, sagte Anders bedeutungsvoll und stellte das Einmachglas auf den Tisch. Darin ein Hauch von Blau, vielleicht Lavendel, vielleicht ein Stück Himmel, vielleicht ein Trick der Reflexion, vielleicht auch eine Erinnerung, die noch nicht ganz zu Ende gedacht war. »Ich dachte, wir könnten einen Spaziergang machen«, sagte er. »Ich muss Ihnen etwas zeigen.«
16:24 Uhr. Der Wald hinter dem Haus war kein richtiger Wald, sondern eine ehemalige Bahntrasse, die sich aus Protest gegen ihre Entwidmung mit Wildwuchs bedeckt hatte. Überall lagen kleine Schottersteine. Und manchmal wuchs ein Baum aus einem Betonsockel, als wollte er sagen: Hey, ich kann auch Architektur. Die Luft roch nach Moos und dem leichten Schatten von vergangenen Sommern. In den Ästen über ihnen saßen unsichtbare Vögel. Die klangen wie verspätete Akkorde eines Liedes, das die Welt einst gesummt hatte. Es war ein Ort für Gedankenspaziergänge und Dinge, die man nie laut gesagt hatte. Herr Anders ging voraus, was ungewöhnlich war. Normalerweise lief er gerne ein paar Schritte hinter ihr, als wolle er die Gedanken aufheben, die sie unterwegs verlor. Doch heute war er seltsam zielstrebig. Das Einmachglas trug er in der rechten Jackentasche. Und manchmal sah Alexandra, wie er mit den Fingern das Glas drehte. Als wäre es ein Kompass, der nach etwas suchte, das nicht mehr auf Landkarten stand. Ein kleines Ritual, das irgendwie ernst wirkte und gleichzeitig sanft. »Was ist da drin?« fragte sie. »Erinnerung«, sagte er. Oder vielleicht Licht. Oder beides. 16:39 Uhr. Sie erreichten eine kleine Lichtung, die Alexandra bislang nie wahrgenommen hatte. Obwohl sie diesen Weg unzählige Male gegangen war. Es war kein klassischer Ort. Eher eine sanfte Unregelmäßigkeit im Wald. Eine Falte im Gewebe der Welt, in die sich Licht hineingelegt hatte wie ein Brief, der vergessen und dann wieder entdeckt worden war. Die Luft stand still, als würde der Wind kurz innehalten, um nichts zu verpassen. Zwischen zwei alten Baumstämmen hing ein Spinnennetz, auf dem sich Tau gesammelt hatte, ein winziges Universum aus Wasser und Licht. In der Mitte dieser Lichtung stand ein alter, flacher Stein, wie ein Tisch oder ein Altar oder einfach ein Stein, der gerne Geschichten hörte. Moos hatte sich an seinen Rändern festgekrallt, und ein kleiner Farn wuchs aus einem Riss, als wollte er sagen, auch aus Bruchstellen kann Leben kommen. Anders stellte das Einmachglas darauf, ganz vorsichtig, als könnte es zerspringen, wenn man es nicht richtig ansah. Dann setzte er sich daneben und schwieg. Alexandra blieb einen Moment stehen. Sie roch Erde. Und diese besondere Art von Licht, die es nur im Spätherbst gibt. Wenn das Jahr sich ein bisschen müde anfühlt, aber noch nicht bereit ist, ins Bett zu gehen. Die Sonne stand schräg, als wolle sie sich ducken, um dem Moment nicht die Show zu stehlen. »Was ist das hier?« fragte sie leise. Anders lächelte. »Nun ja, sagen wir mal, es ist ein Ort für das, was bleibt.« Er sagte das mit einer solchen Sanftheit, dass Alexandra sich fragte, ob Worte manchmal eine zweite Haut haben. Er drehte den Deckel des Glases langsam auf. Alexandra beobachtete ihn dabei. So wie man jemandem zusieht, der ein Geschenk auspackt, von dem man gar nicht wusste, dass man es verdient hatte. Aus dem Glas stieg kein Rauch, kein geheimnisvolles Leuchten, kein dramatischer Effekt. Nur ein Geruch, warm, vertraut, wie frisch gebackenes Brot und Lavendeltee und irgendetwas, das nach früher roch, nach Holzspielzeug und Wollpulli, nach Kindheit. Es war ein Duft, der sich nicht greifen ließ, der aber direkt durch die Nase ins Herz wanderte. »Ich habe dieses Glas vor vielen Jahren verschlossen«, sagte Anders, »an einem Dienstag. Ich wollte etwas bewahren, das sich sonst auflösen würde. Einen Lichtmoment, einen Gedanken, einen winzigen Glücksfunken, der nicht bereit war, in Vergessenheit zu geraten. Seine Stimme war dabei nicht wehmütig, eher zärtlich, so wie man über jemanden spricht, den man sehr gemocht hat, auch wenn man sich schon lange nicht mehr gesehen hat. Alexandra nickte,
als hätte er etwas gesagt, das sie schon lange gewusst hatte. Und vielleicht war das auch so. Vielleicht sind manche Erinnerungen gar nicht unsere eigenen, sondern warten nur darauf, von jemandem geteilt zu werden. Und warum gerade heute öffnen? Fragte sie. Nun, weil sie ihn vielleicht brauchen. 16:47 Uhr. Sie standen nun beide am Stein, schweigend, das Glas zwischen ihnen. Der Lichtstrahl, der vorhin in ihrer Wohnung begonnen hatte, schien ihnen gefolgt zu sein. Jetzt lag er direkt über dem Glas, als hätte jemand einen Scheinwerfer auf eine zarte Wahrheit gerichtet. Es war nicht grell, nicht aufdringlich, eher wie ein sanftes Einverständnis der Natur. Alexandra schloss die Augen, und plötzlich war da ein Bild, kein grelles, kein lautes, nur eine Szene, sie selbst, als Kind, mit einem selbstgebastelten Umhang, auf einem Baumstamm balancierend. Sie erinnerte sich, wie sie dachte, dass sie fliegen könnte. Und für einen Moment, vielleicht eine halbe Sekunde, fühlte es sich wirklich so an. Nicht, weil sie abhob, sondern weil der Boden unter ihr weniger wichtig wurde. Sie öffnete die Augen wieder. Herr Anders hatte sie nicht angesehen, aber irgendwie wusste er es trotzdem. Vielleicht, weil er genau dort hingeschaut hatte, wo man normalerweise wegsieht, nämlich in die leisen Ecken des Erlebens. Der Dienstag ist gar nicht so schlecht, sagte sie schließlich fröhlich. Nein, ist er nicht, sagte Herr Anders. Er ist nur schüchtern. 17:01 Uhr. Auf dem Rückweg zum Haus sprachen sie kaum. Manchmal ist Stille die bessere Sprache. Nicht, weil es nichts zu sagen gäbe, sondern weil das Gesagte schon in der Luft hing. Wie ein Geruch, den man nicht benennen muss. Die alten Bahnschienen knirschten unter ihren Schuhen, als wollten sie sagen, schön, dass sie auch mal wieder da sind. Die Bäume neigten sich leicht. Vielleicht im Wind, aber vielleicht grüßten sie auch nur. Molly empfing sie an der Tür mit einem Blick, der gleichzeitig Missbilligung, wieso haben Sie mich nicht mitgenommen, und Großmut, ich hab derweil das Universum bewacht, ausdrückte. Alexandra kraulte ihr den Nacken, während Herr Anders in der Küche 2 Tassen Tee machte. Diesmal mit echtem Schwarztee. Tee, der nichts verspricht außer sich selbst. Der Duft füllte den Raum mit einer ehrlichen Wärme. Keine Illusionen, einfach nur Tee. Ich habe noch etwas für Sie, sagte Herr Anders und zog ein zusammengefaltetes Stück Papier aus seiner Jackentasche. Es war vergilbt und weich an den Kanten, außerdem roch es ein bisschen nach Vanille und etwas, das Alexandra nicht benennen konnte. Vielleicht Erinnerungspapier oder Bibliotheksstaub oder die ersten Seiten eines geliebten Buches, das man zu lange nicht aufgeschlagen hat. Sie faltete es auseinander. Darauf stand mit alter Schreibmaschine geschrieben: Es gibt Licht, das bleibt. Sie müssen es nur aufdrehen. Darunter ein kleiner gezeichneter Lichtschalter und die Zeile Track 7 ist underrated. Alexandra lachte. Nicht laut, aber von innen heraus. So wie man lacht, wenn jemand einen Insider verstanden hat, den man nie laut ausgesprochen hat. Es war ein Lachen mit Wurzeln und Flügeln. (18:02 Uhr). Der Tag war nun offiziell ein Abend und das Licht hatte sich verändert. Nicht verschwunden, nur tiefer geworden. Dicht. Man könnte sagen, ein bisschen wie warmer Samt. Herr Anders war gegangen, mit einem Gruß, der wie ein Gedicht klang, das man nur dann richtig verstand, wenn man die Stille danach aushielt. Die Wohnung war still, aber nicht leer. Alexandra saß wieder auf ihrem Sofastuhl,
der heute etwas weicher zu sein schien. Auf dem Schoß saß Molly, die nun schnurrte, als hätte sie das Einmachglas genehmigt. Auf dem Tisch das geöffnete Glas und daneben die Notiz. Sie sah sie lange an, dann griff sie zum Stift und schrieb einen neuen Satz auf einen Zettel, den sie faltete und ins Glas legte. Heute war ich Licht. Und für einen winzigen Moment, vielleicht eine halbe Sekunde, fühlte es sich für Alexandra an, als könnte sie fliegen. Leicht und schwerelos. Und genauso leicht und schwerelos flog sie in ihrem Bett ins Land der Träume. Und auch wenn diese Geschichte jetzt zu Ende ist, bist du herzlich eingeladen, hier am Strand der Ohrinsel zu verweilen und dem beruhigenden Rauschen der Wellen zu lauschen. Schlaf schön, träum was Schönes und schön, dass es dich gibt.